Hallo, ich bin Julia aus dem Webster-Team und das ist mein Tipp für euch. Jeder wünscht sich saubere, glänzende Hufe beim Pferd. Doch mit Huffett oder Huföl bleibt meist der Sand dran kleben. Ich habe einen Tipp für euch, wie das nicht mehr passiert. Ganz einfach eine Zwiebel aufschneiden und mit der halben Zwiebel die Hufe einreiben. Dann bleiben sie sauber glänzend und der Sand bleibt nicht dran hängen. So, wir nehmen also eine Zwiebel und ein Messer und schneiden die Zwiebel einmal in der Mitte durch. So, und dann nehmen wir eine Hälfte der Zwiebel und reiben damit einfach den Huf ein. Dieser Tipp wurde präsentiert von Eurostar. So, und dann nehmen wir eine Zwiebel.